Morgen. Es ist Donnerstagmorgen und das ist unsere neueste Errungenschaft hier. Ich habe mir so einen Wassertank geholt, den man praktisch voll machen kann mit dem grauen Wasser, also Grey Tank, Duschwasser, Waschwasser und im Zweifelsfall auch das Toilettenwasser. Das habe ich jetzt aber nicht gemacht, weil Dusche brauchen wir halt mehr. Toilettentank, da haben wir 2, da kommen wir fast 3 bis 4 Tage hin, ohne das ausleeren zu müssen. Aber mit dem Duschen ist das schwierig und ja, deshalb, ich bin jetzt zweimal hin und her, habe das Ding voll gemacht, bin zur Dumpstation und habe das damit ausgeleert, ging ganz gut. Das Einzige, ich habe die günstige Variante, einen Zweiradantrieb, also der hat jetzt nicht 4 Räder, das heißt, ich muss den hinter mir herziehen. Oh, das Ding ist schwer. Also ich bin schon fast überlegen, ob man nicht doch hätte einen mit 4 Rädern, den man einfach wie so ein Bollerwagen hinter sich herziehen kann. Aber es funktioniert. Was mache ich jetzt? Heute Nacht war echt kalt. Wir sind jetzt momentan bei, ja, ich würde sagen so aber bei 2 bis 3 Grad nachts angekommen und tagsüber heute soll es nur so 7 bis 8 Grad werden. Und ja, wir haben gestern Abend festgestellt, wir sind gefahren und wenn wir über einen Huggel fahren, dann kommt so ein ganz komisches Geräusch und das geht erst wieder weg, wenn wir über einen anderen Huggel fahren. Also wieder Truck-Probleme. Ich habe gerade beim Shop angerufen, die haben zum Glück ein bisschen Freiraum. Ich fahre da jetzt hin, lass das mal eben untersuchen und vielleicht, wenn sie Zeit haben, nochmal einen Ölwechsel machen und ja, so ein paar Sachen angucken. Wenn ihr mal schaut, die Bäume hier, es sieht sehr schön aus, aber es wird kahl. Ja, der Herbst und der baldige Winter, die holen uns viel, viel schneller ein, als es uns erhofft ist. Aber nach Florida wollen wir jetzt auch nicht, da ist der andere Hurricane gerade am Wüten. Deshalb, ja, alles ist gut. So, hier ist das schöne Racine. Ich fahre jetzt gerade to Cars. Ja, das ist das schöne Geräusch, was wir meinen. Man fährt über einen Huggel, es fängt an. Man fährt über noch einen Huggel und es hört wieder auf. Wenn man Pech hat, bestimmt 5-6 Sekunden. Nicht sehr schön. Ja, wir haben die letzten Tage gemerkt, dass der Boden hier ein bisschen nass ist und wir haben schon gedacht, oh, wo kommt das her? Ist oben irgendwie das Dach nicht richtig fest oder was? Und ich habe mal wieder trocken gemacht und es wird immer wieder feucht. Auch jetzt heute, wo es eigentlich gar nicht geregnet hat, wurde es immer wieder nasser, aber wir haben die Waschmaschine benutzt. Und da habe ich gedacht, das kann ja nur an der Waschmaschine liegen. Ich habe die letzten schon mal rausgenommen, habe geguckt, hier, ob der Vent vielleicht voll ist, aber das war alles in Ordnung. Und habe ich gedacht, ja, ich muss unbedingt mal hier hinten aufmachen. Und tatsächlich, hier ist Wasser, das den Schlauch hinunterläuft oben. Also irgendwie ist der Wasserschlauch nicht richtig angeschlossen oder nicht richtig fest, was auch immer. Muss ich jetzt gucken, wie ich das festkriege, damit wir uns hier nicht die Bude unter Wasser setzen. Yippie-ki-yay. Es ist jetzt nachmittags, wir sind immer noch hier und warten auf den Anruf vom Mechaniker. Er hatte sich vorhin mal gemeldet und gesagt, dass wir noch irgendwie einen Kühlleck haben. Ich dachte, wir hätten das eigentlich erledigt mit dem neuen Overflow, aber anscheinend leckt da immer noch irgendwas. Ich habe ihm gesagt, er soll sich das auch mal angucken. Und jetzt wollen wir mal einen kleinen Spaziergang machen. Das Wetter ist so schön. Und heute Abend machen wir vielleicht ein Feuer. Und wir machen das ganze Holz und das tun wir gleich da rein. Genau, jetzt suchen wir erstmal ganz viele kleine Stöcker. Und dann machen wir nachher ein schönes Feuer hier und grillen Marshmallows. Grillen Marshmallows, genau. Marshmallows kaufen große. Haben wir keine? Keine großen mehr. Ach so, ja. Ach, irgendwas grillen wir schon. Wir müssen diese zu großen kaufen. Zum Mittleren. Und wenn wir uns nachher nur wärmen, ist es so kalt. Und wir wollen ein schönes Lichtfeuer. Genau. Oh, look at this pile. Habt ihr ja schon gut was zusammengesucht? Ja. Ja. Wir müssen bei den alten Kübeln von den anderen Leuten gucken. Da habe ich auch ein bisschen was gefunden, was man noch verbrennen kann. Soll ja nicht Stunden brennen. Wir wollen ja nur ein kleines Feuer machen. Ne? You're so good wool. Ja. Also gerade nachdem ich fertig war mit dem Aufnehmen, wer ruft an? Der Mechaniker. Unsere Wasserpumpe ist dahin. Und er ist sich noch nicht ganz sicher, was das andere Geräusch ist. Aber er wollte erstmal die Wasserpumpe reparieren, bevor er damit weiter rumfährt, um zu gucken, woran es denn liegen könnte. Also das heißt frühestens morgen
Nachmittag werden sie damit fertig sein. Mann, wie da oben, das ist so cool. Ila, a little monkey here. Mann, pass mal auf diesen Stock auf. Nee, jetzt nicht. Ich will gucken. You can do it! Come on, come on, Pass auf diesen Stock auf. come on. You have to shake. Yeah! Oh yeah! Good job, Eli. Hier, halt das bitte fest. An die Rutsche. A little monkey. Das kleines Äffchen hier. Nimm meinen Stock hier weg. Total schwierig. Weil meine Hände tun danach weh und weil das ist ganz kalt. Oh. Monkey Boys. Ja, die sind echt kalt. Und in den 2 Tagen, wie viele Blätter hier abgefallen sind. Also ich glaube, Indian Summer können wir vergessen, du in New England. Das war aber jetzt ja nur wegen dem Wind. Meinst du? So windig ist. Guck mal. Guck mal. Siehst du Boah, was schleppt ihr hier denn an? Wo habt ihr die denn gefunden? Habt ihr einen Weihnachtsbaum abgeholzt? die ist auf Gold. Das ist eine Aschenschleier. Oh, oh, oh. Guck mal, da hinten rennt ein Eichhörnchen. Cool. Wir dürfen aber ein ganz bisschen runter werden. Wir können, Halt schon mal. man kann gar nicht so runter. Okay, passt auf mit den Funkeln. Just be careful. Ja! Köpfung. Nein, der Mini einfach so reinschmeißen. Ich lass meins brennen. Ich habe einen Pappteller. Den wir verbrennen. Den werf ich da die ganze Zeit rein Feuer. Da ist Feuer. Boah. Ich hab meine Mütze rein. Was ist mit diesem Ast? Soll der auch ins Feuer?